Aber ich hab keinen Plan, welcher. Gibt's einen Hinweis? Nit, gell? Irgendeine Zahlenkombination? Aa nit, gell? Hat er einen Hinweis gekriegt, oder wie? Pass auf, in der Akte, da wird aa nix stehen. Scheiße, muss ich rumprobieren. Scheiße. Das Dumme is, ich hab keinen Plan von der Kombination. Und es steht ja nix irgendwo da, oder? Einen Hinweis kriegen wir nix. Das heißt, ich muss jetzt schnell eine Pause hauen, um ein bissel rumzuprobieren. Fünf. Na gut, das könnte der fünfte Posten sein. Irgendwas da? Nix, gell? Wahrscheinlich ist das grad der fünfte Bolzen. Und da draußen waren auch keine Hinweise, gell? Okay, Leute, dann tät ich sagen, mach ich da kurz eine Pause. Einen guten Break reinhauen. Also, mach ich da hinten. Okay, Freunde, bin gleich wieder da. Bis dann. Okay, Freunde, da bin ich wieder. Jetzt hab ich ein bissel rumexperimentiert und hab das abstellen können. Der Code lautet 153. Und dann ist der Bolzen aus. Das heißt, wir sind fertig. Weg das. So, jetzt Sause. Pass auf, jetzt kann ich eine weitere Voodoo-Waffe abräumen. Und zwar krieg ich die beim Tempel des Blutes. Schon, gell? Hey, da is ruhig. Pass auf, da war doch das Tor mit Level 9. Toll, bin ich unten. Und da komm ich mal nicht. Ich glaub, da muss ich durch. Do kriegen mer dann die Kalabasse. Das is so e kleines Fassel, wo dann eine Explosion auslöst. Und damit kenne mer dann die Veedel wegsprengen. So, do schwingt der Hammer. Schön munter. Die Motor weg. So, das sollt doch nochmal geben, oder? Schon, gell? Level 9. Ja, so mal, do los. Die Damen, ha? Kein Problem. Gewaltiges. Oh, damit, wo Luder. So, das war's mit den Damen. Is er gut? Ich glaub, dort is noch eine. Die kann ich gern haben. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Jawohl. Und damit die Kalabasse. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Und die macht dann das da. Vorsicht, in Deckung. Es scheppert. Hey. Pass auf, da drunter. Scheiße, gib mir eine Waffe. Ja, da gehen wir halt, warte mal. Sprich dann da. Bin ich da wieder. Da drum war nämlich noch. Also Dier, die abbrennen kann. Aha, bin ich da drin. Oh, Scheiße. So wird das machen. Aber hallo, Damen. Wobei, die anderen haben wir weggebrutzelt. Aber hallo. Die Damen aus der Gruft. So, da gibt's nix, eh. Eine Treppe. Opfergaben brauch ich noch. Jawohl. Pass auf, da drin gibt's 35. Und 23 hab ich. Warte mal. Jetzt waren wir da hinten. Ich hab's. Moment. Durchgang. Da geht er wahrscheinlich zur Seele um. Und jetzt sin ma bei 27. Die dunklen Seelen gehören mir. Okay, Buam. Eine Seele noch. Aber, wart emal. Da drun, gell, bin ich rumgekommen. Ich Depp. Scheiße. Da hau ich mir jedes Mal meinen dummen Schädel an. Du, wart emal, da drin. Pass auf, muss ich nochmal nuffi. Die eine Tür, die wollt ich noch aufmachen. Da gibt's nämlich ganz bestimmt noch was. So, der Schwinghammer. Pass auf, hier. Die war ja. Da hinten, bei dem Tor. Zeig das, da drunter. Okay, Babe. Komm, rechts unten. Was sagt dann? Wo sind die Opfergaben? Toll. Über mir pocht eine Seele. Scheiße. So mal. Langt das, ha? Jawohl. Eine Abkürzung. Die dunklen Seelen gehören mir. Ansonsten werd ich nämlich von unten reinkommen. Seht das? Schon gut. Okay, Leute, darin haben wir's. Pass auf, das war ja der Tempel des Blutes. Acht von acht Seelen. Jetzt saus ich da mit. Zum Tempel der Prophezeiung. Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele. Und da dürfte sich die Seele da drunter befinden. Seht das? Da gibt's nämlich ein Pochen. Also sie ist über mir. Alter, da ist. Die dunklen Seelen gehören mir. Aber ihr wisst schon, es gibt noch was zum Abräumen. Ja, da muss ich noch mehr rein. Ready. Autobahn. Die Opfergaben. 42 hab ich. Da krieg ich noch ein paar. Die Damen. Bin fort. Alter, da erinnert die Trommeln. ich nur betätigen. Die Trommel des Vertrauens. Aber sie muss weg. Die, was mich nervt. Denn wenn wir Glück haben, kann man vielleicht den 10. Lebenspunkt freischalten. Dauert grad e bissel. Der schnellste Kletterer is er net. Nummer 2. Und da drüben is die dritte. Ja, Buam, Gongschlag. Mittag is. So, Opfergaben. Ja, die da. Fünf Stück. Hat sich gelohnt, gell? Ich hab's. Dann sind wir jetzt bei 29. Ja, da können wir durch die Türen. Braucht er nichts mehr. Alter, Mikey. In Punktlandung. Pass auf. Da gibt's nix, eh. Da springen wir da gut durch, eh. Aber da rum. Dann aber drum hin. Pass auf, Trommel. War grad Energy. Da drüben ist die dritte. Okay, Leute. Schon wieder Mittag. Drei Stück, schön. Nur Mikey. So, dann sind wir jetzt bei 32.